Das gelobte Land Land, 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 Wand, Wald, Bild, ein Bild Das Wort davonläuft Das gelobte Land Ich murmelte das gelobte Land Das gelobte Land Und ich sagte In Bildern sollte ich reden Wo du in Begriffen Zum Herzen Wo du zum Hirschmarrichst Aber er argumentierte gegen mich Das, das, das Er sprach stammelnd, wie gewöhnlich. Er wollte Folgendes sagen. Tatsächlich. Nein, nein. Nein. Du, dem das Wort mit dem Bild davonläuft, du weilst selbst, lebst selbst. In den Bildern, die du vorgibst, hörst Volk zu erzeugen. Den Ursprung, dem Gedanken entfremdet, genügt dir dann weder das Wort noch das Bild. Das Bad, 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 Das Bad, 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 In derselben Zeit das Volk war verzweifelt und aufgeregt. Götter, Götter, Wichtig unseres Auges, Götter, Götter, Herr unserer Sinne, Jubelt freut Euch, jubel, jubel! Das Volk schrie. Aber er stieg vom Berg herab. Er deklarierte, verging, du, ab Welt des Unvermögens, das grenzenlose in ein Blutfeld zu fassen. Das goldene Kalb verging. Ich, unüberlegte, mit meinem Worten, verlasse, sichtbar, wunderschön, die vor dem Wort des Wunders versagte. Er mit Fragen bestörende, gehörte den Wort der Wundersichtheit. Leider, die Allmacht, nach dem Dürfen der Freie, der Füße, als der überbetrieb, ein unzählig Land. Ich mich kaum recht verdickte, aber er den Gnadenstoß gab. So geworst du das Volk nicht für den Ewigen, sondern für dich. Die Krieger fragten ihn, sollen wir ihn töten? Und ich fragte auch, wirst du mich morden? Er antwortete den Krieger. Gebt ihn frei, gebt ihn frei und wenn er es vermag, so liebe er. Ich bin frei und stehe auf. Ich bin frei, meine Gehirn. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020